Und wieder mal voller Tatendrang geht's hier weiter bei Tales of Symphonia Chronicles. Ja, Mann! So, wir haben bereits 3 Tempel erledigt und so, das ist schön und gut. Jetzt aber geht's ab zum 4. und da scheint es bereits ein paar Probleme zu geben, wie wir im letzten Part festgestellt haben, denn irgendwie, naja, ist Colettes Verwandlung in einen Engel nicht so ganz einfach, wie es scheint. Naja, ich meine, kein Appetit mehr, muss nichts mehr essen. Schlafen kann sie auch nicht mehr, sie spürt doch jetzt nichts mehr irgendwie, also kein Schmerz nicht mehr. Ist natürlich alles ein bisschen sehr, sehr fragwürdig, nicht wahr? Mein Kollege scheint damit ganz gut umgehen zu können, ob es wirklich so ist, natürlich eine andere Frage. Aber ganz einfach ist es sicher nicht, also ganz ehrlich, wenn ich meine, klar kann Schmerz zu empfinden, ist natürlich auch cool. Irgendwie denken sie jetzt zuerst mal, aber nach im Großen und Ganzen, man spürt gar nichts mehr. Keine Hitze, keine Kälte. Muss auch nichts mehr essen, also keinen Geschmack mehr und so. Die schmeckt alles gleich, also ganz ehrlich. Das fällt dann doch ein bisschen, naja, nicht okay. So, Kratos langsam mal zum S-Typ. Sehr schön, sehr schön. Das ist das, was ich auch möchte. Leute, bereits 24. Ja, gut. Und los geht's für uns mitten durch den Wald nach Luin, der Stadt der Hoffnung. Nicht zum Gegner. Wow. Nicht zur Stadt der Gegner. Was ist denn hier los? Schrecklich. Stadt der Zerstörung Luin. Ja, das ist immer die Stadt der Hoffnung, jetzt die Stadt der Zerstörung. Hallo, was ist hier los? Boah, Alter. Gerade noch ein bisschen an Tales of Xillia. Hat hier gerade einen Geist gewütet oder was? Alter Schwede. Alles im Arsch. Da war aber cool. Das war nicht schlecht. Turm des Heils. Wir haben keinen Bock drauf gerade jetzt. Was ist hier passiert? Alles im Arsch. Was aber schon mal gut finde, ist, dass keine Leichen finden. Also sprich, haben vielleicht alle überlebt. What happened? You're badly wounded. Oh, it's you guys. If you want to finish me off, now's your chance. I don't have any strength left to fight. You're hurt badly. Professor, please! Heal her. I will. But first, I want you to tell me what happened here. It seems she has companions, and this may just be a trap to catch us off guard. Professor? You're as devious as you look. Call me what you like. Take a look at this city. Everything's in ruin. The Desians invaded. What? Do you know about the human ranch northeast of here? The people of this city had been hiding some folks who escaped from the ranch. The Desians found out about it. And not only was the entire population forced to go to the ranch, but the city was destroyed. So, how were you injured? It's nothing. I was just a little clumsy. Help me, please! It's Clara. She managed to get all the way here. Stay back, you monster! Damn it! Clara, please, calm down. Colette, are you okay? Yes. She's lost a lot of blood. You're right. Professor, please heal her. Professor, please. Fine. But I swear, you're all way too soft-hearted for your own good. Why did you save me? Probably for the same reason you saved that man. Thanks. I swear to repay this debt. Farewell.
Are you leaving? Of course. I'm trying to kill you. You think I'm gonna stay and play nice with you in a place like this? Oh, that's true. But please be careful. You're not supposed to care about your enemy. Naja, vielleicht eigentlich nicht, aber sie kann nicht anders. Luins Tragödie, ach du Scheibenkleist, ey. Ja, das Monster ist, meine, hat Kollege geschlagen, plötzlich war es weg. Ist die Luft aufgelöst? Die war gar nicht so hoch. Wenn ihr sie wieder seht, richte meinen Dank aus. Okay, wo soll ich jetzt hingehen? Das Menschenfarm? Keine Ahnung, wo soll ich jetzt hingehen? Hat eigentlich gehofft, dass jetzt sich uns anschließen würde, aber sieht ja nicht so aus. Kann mich. Wo geht's denn hier oben entlang? Und dann wieder hier, schön. Ja, da drüben geht's weiter oder hier drüben? Also die Frau soll direkt mal zur Menschenfarm gehen. Wäre natürlich auch eine Variante. Ist hier drüben noch etwas? Nee, was? Wisst ihr was, Leute? Jetzt direkt mal. Zum Gegner gehe ich jetzt. Du. Alter, keine Chance. Nein, vergiftet. Scheiße. Professor, heile uns. Was macht eigentlich. Angel feathers. Ich kann fragen, was macht Colette da hinten? Sieht so aus, würde sie singen. Das gibt's nicht. Kratos und Leute gemeinsam sind die stark. So. Dazu wieder mal hoch. Zur Menschenfarm. Und die Menschen befreien. Die sind's platt machen, was auch sonst. Lala. Ne, der Turm stimmt ja, Entschuldigung. Ist mir falsch. Abkürzung. So, jetzt aber. Und da will er eins auf die Mütze. Alter, hält der was aus. So, komm schon und Bams. Weg ist der und läutert seine Säbel. Sieht das so aus, wäre so ein Pirat, ey. Wobei er nämlich eher ein bisschen an Assassin's Creed 4, wenn ich gerade so ehrlich sein soll. Aber ein anderes Thema. Asgard Farm. So, kommen wir jetzt bereits rein oder ist noch zu früh? Ja, wird vermutlich gehen, wa? Überall sind Wachen, es ist völlig anders als das letzte Mal. Ja, auch wenn wir hineingelangen. Das ist ein Durchgang. Professor, ich rede Sie an, denkt das gleiche wie ich. Was? Was werden wir tun? Wir tarnen uns als Desen und schleichen uns hinein. Gehirn sind an Kopfstein Solidation sind noch gut zu funktionieren? Was soll das denn bitte heißen? Oh, ich verstehe, wenn ihr wie Desen zu Hause werden wir nicht angegriffen. Ich glaube auch nicht, dass es der beste Plan ist, aber haben wir eine andere Wahl? Die Patrouille der Desen ist da. Was sollen wir tun? Wir sollen uns hinter den Bäumen verstecken und ihnen auflauern. Okay. Natürlich immer eine gute Idee. Na, kommt die Odessians und... Da kommen sie bereits. Beeilen wir uns, bringen es hinter uns. Es sind nur 3 Stück, Leute. Wir sind nur zu 5. Don't get too comfortable. Moment mal, das sind ja neue Gegner. Speerkämpfer. Gar keine Chance. Angel feathers. Und down sind sie. Ja, sie haben keine Chance. Colette. Was? Lass uns zuerst nach Luin zurückkehren. Wir wissen nicht, wann der Feind uns aufspürt. Wie jetzt? Gehen wir bereits wieder? Wir können endlich in die Farm eindringen. Moment, wir müssen noch entscheiden, wer von uns der Desen sein soll. Wie meinst du das, Professor? Nur ein der Erbeuteten diesen Uniformen kann noch verwendet werden. Alle anderen müssen als Gefangene spielen. Ich will Desen sein. Das ist kein Spiel, Leute. Dann macht er Kratos. Hey, Professor, das ist unfair. Was heißt die unfair? Wirkt das am natürlichsten. Außerdem ist das eine Uniform für Frauen. Die kannst du gar nicht tragen. Yeah, Mann. Och, Mensch. Stopp! Wir haben es geschafft. Was geschafft? Wir haben den gesuchten Verbrecher gefunden. Lloyd Irving. Wie bitte?
Gute Arbeit und ihr habt uns sogar Leben erwischt. Ich werde den unverzüglich den 5 Großfürsten übergeben. Lasst mich durch. Verstanden, geht rein. Die 5 Großfürsten hier oder was? Das sind wohl die ganzen Menschen da. Ja, okay, da komme ich nicht durch. Servus. Fordert die Wirtskörper bis an ihre Grenzen, aber bringt sie nicht um, da sonst die X-Fürs nicht erwachen. Alter, was für Sadisten. Ein Pilz? Kann nie schaden. Kuppel noch zu 4. 5, Entschuldigung. Lass mich durch. Okay, da sind noch 5 Großfürsten hier. Da komme ich nicht irgendwie vorbei. Verdammt. Nö, das geht nicht. Tja, geh mal runter. Servus. Dann wird Lord Quirpro nimmer als Anführer der 5 Großfürsten ablösen. Ich kann es kaum erwarten, ihre arrogante, vor Wut verzerrte Fratze zu sehen. Oha. Hier ist wohl ein Machtkampf im Gange. It looks like this is an X-Sphere manufacturing plant. So it would seem. These are all X-Spheres? Incredible. Shh. I hear voices coming from the next room. I don't hear anything. Be careful anyway. Uh-oh. You! Uh-oh. These are the Desians we ran into in the Triad Desert. They still think we're Desians. Sir, this is the perfect chance. Are you looking for a fight? Wait, Kratos is with them. We'll retreat for now. You know each other? I suppose. If you mean the fact that we ran into them at Iselia and Triad. I think it would be in both our interests for us not to fight here. Do what you will. Colette! Kratos! I'm okay. No time for that. Look behind you. Huh? Well, this is a surprise. When I heard we had some rats, I assumed it was the renegade Bota, but instead I find the wanted inferior beings. But I must say that I'm quite impressed that you're still alive after that attack. Who are you? You barge into my ranch and then demand my name? Wow, Lloyd. Isn't this usually the other way around? Genus, this is not the time. He's Kavar, one of the 5 Desian Grand Cardinals. Ah, I see that some of you know me. It's just as Forcista said. That X-Sphere is without a doubt the product of my Angelus project. Good job, Colette. Let's go, everyone. Ach du Scheiße, das ist gerade ein Auftakt, hey. Okay. Erstmal gucken hier und Lichtrobe gefunden. Sehr schön. Ja, und jetzt ein paar Ds ins Blatt machen. Das ist doch immer gut. This is gonna be a piece of Hat er gehofft, dass China irgendwo hier wäre. Wo ist denn die bloß? Ich will die doch in unserem Team haben. Das ist mein Wille.
Boah, ist klar. Da fliege ich erstmal. Oh Mann, Leute kann nix Kratos aber schon. Nee, kann nicht sein. Das ist doch total crazy. Schade eigentlich. Don't get too comfortable. Und wer ist denn da? Na, wer ist denn da? Wer will was auf die Fresse haben? How'd you like that? Und so schnell kann das schon wieder gehen. Gar keine Gegner mehr für uns. Ja, okay, Wayne den nächsten Level Up hat. Gut, das ist ein Speicherpunkt, ein bisschen zu früh dafür. Das mache ich dann zu Partende hin. Ja, die sind alle chancenlos. Ja, schon vorbei. Wer bist du, der, wenn ich mal fragen darf? Ein Peitschenhexer. Das machen wir auf die Schnelle, Leute. Bams. Keine Chance haben die, aber echt mal. Sind ja bitte so stark. Wer bist du denn? Du. Speerkämpferin und Colette fällt auf die Schnauze. Wie soll das? Level up, yeah! Für Professor ein Sprachkristall, braucht gar nicht. Eisenarmreif, okay, bis jetzt ist noch nicht notwendig. Okay, speichern später. Wo geht's hier hin? What is this? This is where the X-spheres are removed from the host bodies. Do you mean that X-spheres are made from human bodies? Not exactly. X-spheres are dormant at first. They extract nourishment from humans to grow and awaken. Human ranches are X-sphere manufacturing plants. Why else would we spend our time raising and taking care of these inferior beings? That's terrible! Terrible? Terrible is what you've done. Stealing and using X-spheres that we've invested so much time and care in creating. You deserve to be punished. Damn, we're surrounded. Kein Problem. Your X-sphere was to be an offering to Lord Yggdrasil. It's time you gave it back. Yggdrasil. I suppose that's the name of your leader. Yes. Now, for the sake of our great leader, Lord Yggdrasil, and for the sake of my own success, I need that X-sphere. Again? Well, what's so special about my X-sphere? That is the result of years of time-consuming research. I can finally reclaim what was stolen by that filthy female host body. What are you talking about? The female host body? You don't know anything, do you? That X-sphere was cultured on host body A012. Human name, Anna. Your mother. She took it and escaped from the facility. Of course, she paid for her crime with her life. You killed my... Now, don't blame me. I'm not the one that killed Anna. Your father did. Liar! Please. When her key crestless X-sphere was removed, Anna turned into a monster. And your father killed her. Pathetic, don't you think? Do not speak ill of the dead. Who cares? We're both just a couple of filthy humans. Worthless maggots. Don't you ever talk about my parents like that. China? I'll handle this.
I'm gonna use the last one, Grandpa. They disappeared! Your orders, sir? Let them go. We can find them anytime by following the chosen signature trail. Right now, the more pertinent task is retrieving the X-Spheres. Find the renegades. Thank you, Sheena. Don't mention it. But what are you gonna do now? Let's return to Lewin first. I concur. Okay. Ja, klingt gut. Und jetzt ist sie bei uns im Team, oder was? Nö. Hä? Verstehe ich nicht. Wo ist China hin? Was soll das Ganze? Was ist... Du wirst nur den gleichen Fehler wiederholen, Mann. Kehre um. Ja, ja, schon gut. Alter, mein Vater... Also, sprich, Lloyds Vater hat seine Mutter getötet, weil er nicht wusste, dass es zurückverwandelt war. Also, ein Monster verwandelt war und so. Übel, übel, übel. Aber wer ist's? Also, müsste sein Vater eigentlich noch leben, oder? Da treffen wir den irgendwann noch. Aber egal, Freunde, wie es weitergeht hier bei Tales of Symphonia Chronicles, seht ihr im nächsten Part. Danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen.